So. Sind wir wieder. Sissi, hallo? Ein bisschen leiser geht. Okay. So, jetzt. Ja. Kriegen wir gleich mal eins. Okay, ich hab hier nichts gegessen. Natürlich. Oh, das wär aber geil gewesen. Jederzeit wieder. Ja. Jemand möchte etwas tauschen. Okay. Tschüss. Nichts machen, gell? Scheiße. Oh. So. So. Andreas. Andreas. Du, du, genau. Wir sind, glaub ich, schon fast fertig, oder? Andreas, hör auf, hier irgendwelche Geröte zu essen. Andreas. Schluss. Solid up. Gibt's auf die Mütze. Natürlich. Schrei, schrei, schrei. Und jetzt hab ich Schwert wieder Zeit. Ja. Oh, das hat die auch gemacht, ey. Nein! Ach, geh. Ui, ui, ui. Hä? So, jetzt. Ah, das ist ja so langsam, oder? Schau, jetzt hat er schon wieder. Dynamit. Hallo. Falle bereit! Sauber. Sauber, so geht. Andreas, pass da op, bitte. Ja. Ja, na, Mann. Schau mal nach der Mama. Ja? Schaust du nach der Mama, Andreas? Legen wir los. Bitte helfen uns bei der Quest. Machen wir von ihnen Gebrauch. Entschuldigung. Des war koa guter Anfang. Oh, Alter. Na komm. Nimm alles mit, was das Monster zurückgelassen hat. Ja, deswegen is es abgehauen. Gut. Schade. Oh shit. Depp. Ja. Jetzt bleib halt emol stehe. Die kommt wieder auf. Boah, is des euer Ernst oder was? Ich will das falsche Schwert, ich Idiot. Da ist es. Ja, gut. Ui, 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 ui. Oida, geh mir bloß net am Sack. Und der letzte muss jetzt. Jetzt. Bin ich durch? Ich bin durch mit der Combo. Der Ender. Jetzt, komm. Yes. Los geht's. Jetzt hau zu. Ach, jetzt. Was soll das? Die kriegst du. Alter. Also, das ist doch voller Witz. Platz. Der geht mir ziemlich auf den Senkel, muss ich grad eben ehrlich mal sagen. Boah, ey. Oh. Jetzt hab ich die. Sehr schön. Schreit er öfter? Yes. Großartigst. Stream läuft gut. I hope so. Sauber. So muss das sein. Hast du so empfangen? Gut. Fleisch verrottet, Aasfresser ernähren sich davon. Wo immer de is. War net so viel, gell? Aber EP gibt's gut. Essen lävt noch. Warum? Tränke auffüllen, kenne mer schon mache. Na, wie wär's? Es gibt Neuigkeiten. Des is aber schee für die. Na gut, do geht einiges. So. Un do hammer wieder genug. Wo is, do is se. Ja. Schon wieder. Oh, oh. Den nemme mer mit. Nein. Do mache mer mit. Hauen wir rein. Die Gilde hat Vorratsobjekte geschickt. Sind die Kollegen? Wir sehen uns im Lager. Willkommen im Team. Kann mich nicht bewegen. Hauen wir rein. Trifft gar net. Des is ja gut. Ah ja. Ja, okay, bist eingeschlafen. Die ganze Zeit am Scherzen bist. ausweichen. Ganz mot narsch. So, auf zum Argwicht. Boah, shit. Ach, geh. Wir haben weitere Vorräte erhalten. Sind in deiner Psyche-Tasche. So, jetzt nehmen wir das andere Schwert. Ach, geh, ihr Deppen. Boah, ey. Gut is. Mein Gott. Wer hat denn die aktiviert? Nein. Scheiße, scheiße, scheiße. Trifft sie nicht. Jetzt hab ich's. Sauber. Oh, das ist viel. Sehr schön. Sehr schön. Jetzt kimmt die bleede Sunn, Alter. Es gibt Neuigkeiten. Ja. Jetzt kimmt die bleede Sunn, Alter. Heut. Komm jederzeit vorbei. Ja, was zum Essen? Ja. Den neuen macht gar keiner mehr. Das ist das Schlimmste, das ich jemals gelesen habe. Die Methodik ist widersprüchlich. Die Hälfte der Und der letzte Satz. Das Ende der Welt, wie wir sie kennen. Legen wir los. Jetzt hier ganz allein. Was so aus, ja. Ja, bin ich. Scheiße. Ui, ui, ui. Oh nein. Shit. Andreas. Rotzenkuss, alle um. Scheiße. Nix gut, nix gut, mach ich nie. Boah. Okay, jetzt verlieren wir jetzt wieder. Oh, natürlich is eine gleich da. Jetzt sind sie da. So ein Böser. Gut, der da. Oh, geht doch. Was macht er jetzt? Also. Ui, ui, ui. So. Do gleich mal Wunde offen sei, oder? Des is doch mir wurscht. Hörst du mich? Hier drüben! Stimmt, das war der dabei. Bombe bereit. Bombe. Bombe platziert. War da irgendwo noch offen, ne? Wo ist denn das hier jetzt? Andreas! Du, du. Gell? Servus, grüß enk. Andreas. Andreas! Ach, jetzt muss ich erstmal die Tränke auffüllen, gell? Gehn mer da noch eini. Wurscht. Hast du alles? Genau. Mal wieder. Gut. Zwei draus. Das ist das. Das ist ja. Nein. Sehr schön, das ist super. Gut, bloß die Combo durchkriegen. Das war's jetzt, glaub ich, die irgendwie. Oida. Achso, noch nicht. Was? Andrea. Das is also glemsig. Ja. Blöder Arschkopf. Ich glaab, die haben wir nimmer lang, ja? Komm. Yes. Sehr schön. Ja, total bescheuert, das hätte schon eine Wunde aufklappen können, aber ja, gut. Hey! Geiler Kampf bis jetzt. Geht gut. Jetzt nimmer. Doch, geht wieder. Ja, hallo, Viech. Oida, geh mir doch uff den Sack, ey, ohne Schmarrn. Ja, gleich zwomal hintereinander. Du weißt was. Wunderbar. Auch da ist keiner. Ihr habt neue Vorräte. Jetzt gehn mer runter da. Da hat er wieder gut aufgeräumt zum Schluss. Eine wertvolle Gelegenheit zur Forschung. Die darf man nicht vergeuden. So, ich hol mir schon was zum Trinken. Bin sofort wieder da. So. Weiter geht's, weiter geht's, weiter geht's. Essen. Die will was essen. Ja. Alle im Dorf haben ihre Hilfe angeboten. Welches Material brauchst du? Okay. Tschüss. Ja. Schaut doch geil aus. Die Farben. Nit eine. Oh, immer wieder den, gell? Ich hasse den, ey. Na gut, machen wir. Scheiß drauf. So. Natürlich, natürlich. Dusel, volles Dusel. Kommt ma da drauf, oder? Na. Ja, wenn die der einmal hat, da kannst du nicht weg. Das ist das Problem. Scheiße, jetzt hat er mich. Dusel gehabt. Ach, du Depp. Oder ich Depp. Das mag ich nimmer. Du alter Hundling, du. Ja? Jetzt hab ich dich. Ach, geh. Jetzt kriegst du ihn aber. Oh, hast du leider nicht getroffen. Jetzt auch nicht. Aber jetzt komm ich. shit. Jetzt hab ich die. Da hat noch kein Totenkopf drauf, obwohl wir ganz schön geknüppelt haben. Nicht schlecht. Naja. Kommt der andere unne dazu, gell? Komm, zieh durch. Yes. Nein, Oida. Also bitte. Scheiße. Ja, was ist denn? Aua! Andreas, bitte kratz mich nicht. Volltreffer. Na, dann umfallen, oder? Oh, spinnst du? Ja, wenn ihr drückt, dann seid ihr selber schuld, gell? Wunderbar. Oh, ich bin ja gar net im Discord, ich Depp. Kennst mir erst. Was machst du denn? Ja. Hast du was geholt, oder was? Ja. Welches Material brauchst du? Tatsache. Bis bald. Hallo? Hallo? Wie geht's, wie steht's? Geht gut, und selber? Oh, passt. Nix Schönes. Ja, Monster Hunter. Monster Hunter. Sag mal, wie fängt man da eigentlich Tiere? Da brauchst, so, wie heißt's? Am besten eine Schockfalle. Du musst eine Schockfalle legen dann vor dem Viech. Ich hab das die ganze Zeit mit dem Netz versucht, aber das geht nicht mit diesem komischen Fangnetz da. Nee, nee, das geht doch nicht. Du brauchst Berührungsbomben. Die musst du herstellen und dann musst du eine Schockfalle legen. Wenn der pennt aber, gell? Also du musst schon erst ein bissel runterknüppeln, der muss einschlafen. Ach, ich muss zuerst gegen den kämpfen, oder was? Ja, ja, ja. Dann hauen sie ab und beim letzten Mal, wo er abhaut, dann pennt er eigentlich immer. Legt er sich hin und dann rennst hin. Nicht mit dem Viech, sondern langsam dann. Steigst dann ab und rennst hin, legst eine Schockfalle, haust drei, vier Mal die Berührungsbombe runter. Aha. Und dann greifst du ihn an. Und dann fang ich den. Jo. Lebendig. Jo. Okay. Ich dachte, ich musste mit irgend so einem Seil fangen oder so. Nee, nee. Na ja, gut. Kann man noch was herstellen. Ja, gut, ja. So, probieren wir's mal. Die kjennen noch net gehärtet. Willkommen im Team. Eröffnet. Auf Befehl der Gilde. Die Gilde hat Vorratsobjekte geschickt. Ich glaube, jeder hat den Wunsch, mal in der Nacht zu Aber jemanden zu finden, mit dem man den Rest seines Lebens verbringt. Hast du mich vergessen? Ich möchte dir was sagen. Du bist das Ziel. Das finde ich cool. Ja. Ich hoffe, deine Bekannte gefällt es auch. Ach. Ja, genau. Bin ausgewichen, Mann. Nein, das ist nicht lustig. Boah, der regt mich schon auf. Oh nein. Nein! Ach komm! Boah, der is ja böse gehärtet, Mann, ohne Schmarrn. Oh. Was? Das is en One-Hit. Das is krass. Okay, ich bleib auf Abstand. Da oben neue Gegner. Ja, der Mizutsune. Gehärtet. Stärker gemachter. Der is böse. Okay. Wie ich gerade geonehittet, hat bis jetzt noch kein Viech gemacht. Aha. Ja, genau. Danke. Nein, jetzt kriegt er mich, oder? Schwitzt du e bissel, ne? Schade, hätte sein können, dass ich en Schwanz triff. Der is stark. Sauber. Also die One-Hit-Dinger sin krass. Es gibt Neuigkeiten. Böse, Mann. Ich geh mal schnell Pipi machen. Jo. So, da bin ich wieder. Jo. Du sagst, du willst nicht mehr mit mir reden. Respektiere ich das. Doch dann möchte ich, dass du dir zuletzt dieses Gelübde schwörst. Oder nicht. Ich werde immer so für dich empfinden. Als wir uns einst trafen, ist Liebe auch. So. Hast du dich eigentlich schon noch irgendwo beworben? Ja. Wo? Ich war heute bei euch und hab Unterlagen eingereicht. Was, beim Chef, oder? Ja, persönlich nicht. Gut. Ich hab's unten abgegeben. Bin hin, hab geklingelt und hab's abgegeben. Hab gesagt, dass ich mich schon mal gemeldet gehabt hab letzte Woche. Ja. Ich möchte den Rest unseres Lebens mit dir zusammen sein. Das ist der Teil, den ich hinbekomme. Ja. Okay. Wir klären das alles, wenn du wieder in New York bist. Tut mir leid. Bin noch nicht so weit. Eröffnet. Auf Befehl der Gilde. Jetzt bist du alle bereit. Das mit Henry Scott ist alles in der Nacht unserer Verlobung. Du willst jetzt wirklich darüber reden? Zu der Zeit hast du doch noch in deiner eigenen Wohnung gewohnt. Im Hochhaus. Ja? Ah, Scheiße, das ist noch drin. Was wird denn das? Alter. Na, dummes Zeug hier zusammenläuft hier, mein Viech. Vor, zurück, vor, zurück. Ach so, das, ja, das kenn ich auch schon. Wenn du noch Steuerkreuz nach oben gedrückt hast, gell? Mhm. Ja, ja. Das ist teilweise leicht verwirrend. Das ist dann Ja, bin da hin. Ja, ey. Weil sie wieder dreht. Gibt's bestimmt auch irgendwas, wo die immun macht. Hallo. Jetzt steh halt auf, ey. Bombe bereit. Bombe platziert. Bombe platziert. Bombe platziert. Mei. Der ist da. Scheiße, da hinten. Ja. Was bissel da? Oh, ich komm nicht weg, ich komm nicht weg, ich komm nicht weg. Oh, jetzt schreit er. Ich mach gleich Schleifen. Passt. Eine wertvolle Gelegenheit zur Forschung. Die darf man nicht vergeuden. So, das war's dann mit dem Stream. Dann geben wir Abo da, gell? Danke fürs Zuschauen. Sehen wir uns morgen wieder. Bis dann. Und wie viel haben zugeschaut?